Nein, was ich mir zum Geburtstag wünsche und zwar von dir, mein Freund, ist einer dieser zarten, ja leckeren Krabbenburger. Du willst doch nur Freundschaft schließen, damit du an einen Krabbenburger rankommst und morgen ist bestimmt auch nicht dein Geburtstag. Hey, und ich dachte, du bist dämlich. Du kriegst nie einen Krabbenburger von mir, auch wenn wir Freunde sind. Niemals, niemals, niemals.